Yeux et Hallo zusammen, das ist Valerio, das ist Serena und ich bin Sabrina und wir sind aus dem ICF Zürich vom Dance Ministry. Wir haben was ganz Tolles für euch bereit und zwar haben wir die Vision, dass wir einen riesen Unterschied sehen und merken, wenn wir zusammen im Worship mit der Band, mit der Crowd tanzen. Wir sehen, wie das in der Atmosphäre einen Unterschied macht, dass die Leute freier sind zum Worshipen, dass die Leute Ketten zerbrechen können und dass es einfach eine riesen Unterstützung ist im Worship. Und für das haben wir ein Konzept, und zwar haben wir immer einen einfacheren Teil vom Tanz, den nennen wir den Crowd Dance. Den kann die ganze Crowd mitmachen und auch die Worshipper. Dann haben wir ein bisschen schwierigeren Teil, eine Choreografie, und die können alle lernen, die sich mehr Zeit nehmen möchten, oder auch die Leute, die schon ein bisschen Tanzerfahrung haben. Und alles zusammen soll eine Einheit bilden mit dem Worship-Team. Und wir geben euch jetzt so Tutorials, dass ihr das alles lernen könnt, Schritt für Schritt. Wenn ich aber sage, die rechte Hand, dann ist es gespiegelt für euch auch die rechte Hand dann, wenn ihr es anschaut. Okay? Also let's go! Das ist der fortgeschrittene Tanz zu Love You Now Remix. Wir fangen an bei I Won't Waste Another Day. Unsere Füße gehen einmal auf, zu, auf, zu, auf, zu, auf, zu. Und Achtung hier, ich habe hier auf der Ferse und hinten auf der Spitze. Also rechts ist Ferse, links ist Spitze. Unsere Hände gehen von oben nach unten zwei Schläge und dann kommen sie von der Seite her nach oben und machen eine Krone. Das ist nur die Arme, es ist I won't waste a. Mit den Füßen zusammen, wir gehen I won't waste a. Also Füße sind doppelt so schnell. Noch einmal, 7, 8. I won't waste another day. Was machen wir hier? Krone runter, rechts, links und dann rechter Fuß macht so einen Kick und ich putze was von meiner Schulter weg. Day, I'm running, gehe ich hier lady so nach rechts, running, Wechselschritt, to you. Nochmal langsam. Waste another day. I'm running to you. Also von hier geht mein rechter Arm hoch und dann mache ich einen Kreis mit beiden, in beide rein und dann kommt nur rechts hoch wie so ein Tabla. Von Anfang an. Wir gehen. Und I won't waste another day. I'm running to you. I wanna, kommen wir wieder hoch. I wanna love you now. Nehmen wir das linke Bein rechts rein und nach oben. Also das Knie kommt einmal nach innen und dann nach außen. Und meine Arme kreuzen und machen auf. Running to you. I wanna love you. Und dann springe ich aufs linke Bein und rechts kommt zurück. Nochmal von hier. I'm running to you. I wanna love you now. Und dann kommen wir von der rechten Seite wieder nach vorne. Let everything. Meine Knie sind hier so ein bisschen nach innen und ich schöpfe hier was mit meinen Armen nach oben. Let everything. Rechts geht raus. Else just fall. Machen wir das nochmal langsam. Wir gehen hier. Let everything. Rechts kommt raus. Anziehen und zurück. Und meine Arme gehen rechts. Zack, zack. Wie so ein Ägypter. Also wir gehen hier, da, da, da. Nochmal. Von running to you. I wanna love you now. Und let everything else just fall away. Also der rechte Arm schwingt einmal hier, macht so ein Lasso, fall away. Dann gehe ich mit links nach hinten. Und meine Arme machen nichts anderes als das. Gehen so nach hinten, seitlich zurück. Nochmal ab everything. Wir gehen let everything else just fall away. You're all I'm after. Und was machen wir hier? Wir gehen mit dem rechten Bein nach vorne und geben hier was hin. Und dann springen wir auf das linke Bein zurück und rechts kommt nach oben und bleibt gestreckt. Meine Arme sind auch rechts gestreckt und mache wie so eine kleine Box. Nochmal. Let everything else just fall away. You're all I'm after. Boom, boom. Was mache ich hier? Wir hüpfen da zurück. Dann stelle ich den rechten Fuß ab. Die Hände kommen hier nach links und dann nach rechts. Nur so. Dann, dann. Machen wir das nochmal. Let everything else just fall away. You're all I'm after. Boom, boom. I wanna love you now. Meine Füße gehen einmal hier so hoch, so, das würde ich jetzt rennen. Dann gehe ich zurück, gehe auf mein Herz, love you now und dann kommt der rechte Fuß auch mit. Also nochmal, wir sind let everything else just fall away. You're all I'm after. Boom, boom, I wanna love you now. Und dann kommt der einfache Teil mit dem, der im anderen Video zu sehen ist. Mit der Musik.